Am Freitag bedecken die Wolken anfangs den Himmel. Dennoch zeigt sich die Sonne dann am Nachmittag immer mehr bei Werten von bis zu 24 Grad. Am Abend wird's dann wieder grau und eine dicke Wolkenschicht zieht sich zusammen. Es bleibt durchgehend trocken. In der Nacht ist mit schwächeren Windböen zu rechnen. Der Start ins Wochenende wird durchwachsen. Es erwartet uns ein Mix aus Sonne und Wolken. Sommerliche Temperaturen begleiten uns den Tag über. Die Werte klettern hoch bis auf 29 Grad. Am Abend kann es dann zu kleineren Regenschauern kommen und mit einigen Windböen ist zu rechnen. Der Sonntag bleibt durchwachsen. Die Sonne kann sich nur vereinzelt zeigen. Wolken sind vermehrt am Himmel zu sehen. Der Montag dagegen wird sonnig. Bei vereinzelten Wolken am Himmel. Die Temperaturen steigen bis auf 26 Grad.